gehabt. Ui. Pilz in Knoblauchsoße. Sehr lecker. Der Heli hat Kartoffelpuffer. Nein, Reibekuchen. Das ist das gleiche. Knoblauchcreme. Meinst du es leer? Genau ist. Das tut gut und ist lecker. Ja, das Und es schmeckt ja, ich weiß, Schatz, ich weiß. Was? Hallo ihr Lieben, also wie ihr lesen konntet, waren wir hier vor ein paar Wochen bei uns in der Nähe auf dem Weihnachtsmarkt. Der ist in Frankenthal in Rheinland-Pfalz. Und ja, und ich wollte ihn euch eigentlich schon früher zeigen, nämlich dann am Dienstag. Aber da ich ja dann krank wurde, dachte ich, ich nehme ihn in diesem Video mit rein. Ja, er ist nicht groß, aber er ist wirklich schön. Ja, hier könnt ihr auch sehen, der Markt geht hier einmal drumherum, so im Kreis und dann ist er auch fertig. Also er ist wirklich nicht groß, aber ich mag einfach auch so schöne kleine Weihnachtsmärkte. Ja, also sowas Schönes, Gemütliches, man erreicht die gleich bei uns. Also diesen hier erreichen wir gleich, wir sind so in circa 10 Minuten da und er ist auch nicht weit entfernt. Also wenn man auch nicht weit entfernt laufen möchte, beziehungsweise fahren möchte, wenn man Lust hat und ja, aber ansonsten, also versteht mich nicht falsch, ich mag auch große Weihnachtsmärkte, ja, wenn man mal ein bisschen fitter ist und so, ja, genau, also und ich wollte noch Danke sagen für eure lieben Genesungswünsche, ich danke euch sehr und ja, ich schätze euch jeden einzelnen von euch und ja, und es ja, bedeutet mir sehr viel, also vielen Dank. Ja, und hier habe ich mich hier einmal durchgequetscht, aber es ist wirklich immer schön auf dem Frankenthaler Weihnachtsmarkt und ja, ist einfach wirklich sehr schön. Einfach nur. Das ist der Nougat, das ist Vollmilch hier, ne? Ah, dann nehmen wir Nougat. Sorry, dann nehmen wir Nougat. Okay, mal, der ist viel besser. Nougat, ne? Ja. Jawohl. Wie hängt die gerade? Papa, wie hängt die gerade? mit Schrauben, Schatz. Ja, wunderbar. Mama, nein, die hängt nicht mit Schrauben. Gleichfalls, tschüss. Ja, und hier ist noch ein kleiner Lichtblick. Hier ist so ein Zug gewesen für kleine Kinder und ja, also alles ist so schön beleuchtet, ein Karussell und so. Also es ist wirklich so schön. So, und hier sind wir in Speyer in tatsächlich der Nikolausgasse. Und ja, hier könnt ihr sehen, hier haben wir auch noch gevloggt und waren hier dann auch auf dem Weihnachtsmarkt. Ja, hier 3 wunderschöne Schuhe, 2 sind gleich, weil der Große einfach groß wird. Das ist der Speyerer Dom. Wir sind nämlich gerade in Speyer. Gehen hier auf den Weihnachtsmarkt. Bleib ihr?
Und da hinten ist das Museum. Hinter dir. Da vorne. Papa. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who would it go? Ho, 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 who would it go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Gestern habe ich mit dem Bierwagen Wie nimmt das da? Vorsicht! Nein. Komm, komm mal her, bitte. Ja, da wollte die Hailey mit ihrem eigenen Taschengeld sich was kaufen, nämlich solche Kabel zum Essen in Cola-Geschmack. Ja, und hier, also der Weihnachtsmarkt hat wirklich alles in Speyer, er ist wirklich schön und es gibt vieles zu essen, was sehr wichtig ist. Ja, und hier stehe ich jetzt an und kaufe Igor und mir unseren weißen Glühwein. Ja, an dem Tag haben wir gedacht, wir kommen heim und machen ein Lagerfeuer, so wie wir immer machen in der Weihnachtszeit. Aber wir waren dann doch zu müde. Dafür haben wir es einfach am nächsten Abend gemacht. Und ja, und dazu gab es S'mores, aber das zeige ich euch dann gleich nochmal. Ja, Hailey, schmeckt's. Was hast du denn da drauf? Ich habe Nutella und Vanillepudding drauf. Und ich. Und du? Stange mit Zuckerstange, zumindest was von der übrig ist. Apfelgeschmack und das rote ist, weiß nicht, was das Geschmack ist, Apfel Und irgendwas noch. und die Zuckerstange sind rot, grün und weiß glänzend. Mhm. Guck, Ja, ich sehe es. Toll. Oh, guck mal, wie das genießt. Mm. Der ist auch gut. Also ich trinke ja selten Weißwein. Glühwein. Ja, Weißer Glühwein. wir trinken ja Weißwein, aber nicht Glühwein, das ist Weißwein. Aber der ist richtig gut. Ja, und hier kauft die Maus einen Kinderpunsch, das teilt sie dann sich mit dem Kleinen. Das ist Kinderpunsch. Aber ein bisschen, das muss noch ein bisschen machen. Komm, Hailey. Yeah. Ja, da freut sich der kleine Kobe, wie die große Schwester den Punsch ihm gibt. Er ist so süß. Und eine Portion Pommes gab es dann auch noch.
es fängt an zu lodern. Feuer. Brennt. Yay! Feuer, es brennt. Es brennt. Es brennt im Haus. Nee, bitte nicht. Doch, es brennt im Haus. Es brennt. Das soll man nicht. Es brennt. Das soll man nicht angucken. Der macht mal immer. Der macht die ganze Feuer im Haus. You better not fall. I'm Santa Claus. Santa Santa Claus is coming to town. Ich glaube, ich verbrenne mich gleich. Überall Feuer. Kohle. Na, Big fat bag. with the warm white beard. Das Kohle ist kaputt. Yeah. Komm. Sind wir soweit? So, jetzt zu unserem Abend am Lagerfeuer. Das machen wir ungefähr so 3-mal in der Weihnachtszeit und hören dabei Weihnachtslieder und ja, und ich mache den Kindern einen Kinderpunsch oder einen Weihnachtspunsch, wie auch immer. Und Igor und mir mache ich dann einen Glühwein. Und ja, und hier gibt es dann auch die S'mores. Und die sind im Prinzip, die werden mit Schokolade, Marshmallow und Butterkeks gemacht. Die Marshmallows rösten wir dann natürlich über dem Feuer. Und ja, aber das zeige ich euch dann gleich, wie das gemacht wird. Mami, du hast es ganz toll aufgewärmt. Ach so. Sehr gut aufgewärmt. Ja. Gut, ne? Ja. Ich brauche ein bisschen Holz nachschub. Bitte? Kannst du kurz abstellen? Leckerer Kaffeepunsch. Ich brauche noch einen, ja? Bitte? Man sollte nie mit dem Feuer spielen, ne? Nur die Papis machen das. Ihr könnt gerne euch was machen, ne? Ich stopp. Und soll ich? Ganz kritisch, ne? Noch mal ein bisschen Holz. Was denn? Hey, soll ich das für das Feuer machen? Dann kommt wieder Feuer. Da musst du aber aufpusten, ne? Soll ich das Feuer hier machen? Ne, verbrennt. Feuer. Ihr müsst aufpassen, ne? Ja, es wird sowieso. Bis es brennt. Ich wollte Feuer hier. Ja, da musst du es länger Oh, drin ist wie weich, guck mal. Ja, das geht ganz schnell. Deswegen musst du es länger drin halten, damit das Feuer brennt. Jimmy, Achtung, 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 es brennt. Aber ich will aber richtig Feuer. Ja, deswegen müssen wir da dran bleiben. So, jetzt gibt's Bläschen. Und dann machen wir Ist fertig, glaube ich, ne? Ja. Oder ein bisschen noch. Mach noch ein bisschen. Ja, wird schon schwer. So, dann nehmen wir einen Butterkeks. Und dann Schokolade. Schokolade, genau. Dann machen wir Schokolade. So, und dann noch Aber einen doch kein Keks drauf. Und dann ziehen wir das einfach hier raus. Ich habe über Angst, alles kaputt zu machen hier. So. Und dann haben wir ein S'mores. Ja, ja. Yay. Kenn ich. Bitteschön. Danke. Bitteschön. Schmeckt? Gut? Ja. Machen wir noch eins, Mama. Deins? Welches war deins? Oh, das da. Ui, So die Schnute. ich hab auch ein bisschen, glaube ich. Ja, bitte für mich eins machen. Na
Wie möchtest du es? Etwas dunkler, etwas heller? So haben wir dann einfach nur die Zeit mit den Kindern genossen. Ja, ich weiß, es war jetzt kein Putzen oder so dabei, aber ich hoffe, ihr hattet trotzdem Spaß an dem Video. Ja, und am Dienstag kommt dann auf jeden Fall ein Weihnachtsputzvideo. Da könnt ihr wirklich gespannt drauf sein. Das ist die reinste Motivation. Ja, und ich werde über ein paar Tage hinweg das Haus in Ordnung bringen, sodass ich an Weihnachten und die Weihnachtsfeiertage erstmal nichts machen muss, beziehungsweise klar ein bisschen auffrischen. Aber das große Ganze muss nicht mehr gemacht werden. Also, ihr Lieben, ich hoffe, ihr freut euch drauf und ja, bleibt gesund und munter, wo auch immer ihr seid. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschüss, macht's gut, eure Jessica. Der beste Lagerfeuer-Snack, den es gibt. Ja, das stimmt.